Ja, ich bin Tim, ich studiere an der RUB in Bochum, gerade eben Umweltingenieurwesen. Ich lebe seit 20 Jahren in Bochum-Langdrea. Ich habe früher immer ganz viele Naturdokus und sowas geguckt als Kind, so Terra X und alles Mögliche. Und da war halt auch immer irgendwie sozusagen das Beiwort Klimawandel dabei. Irgendwie dieses Gebiet stirbt gerade aus und irgendwie das Tier gibt es in 100 Jahren nicht mehr. Und da hat mich das Thema so Umwelt und sowas gepackt. Und dass man irgendwie versucht, möglichst nachhaltig Ressourcen zu verwenden und nachhaltig zu leben als Gesellschaft. Und ich habe mich auch früher immer so für Technik ganz gerne interessiert. Die Kombination liegt dann eigentlich relativ nahe. Also bei mir geht es auch viel jetzt im Speziellen um erneuerbare Energien, um Wege, wie man existierende Technologien ja, ressourcensparender gestalten kann, dass weniger Energie verbraucht wird oder mehr Energie rückgewonnen werden kann. Und das ist im Prinzip das, was es auch im Kern ist. Ich habe mich sehr bewusst dazu entschieden, in Bochum zu bleiben. Einfach auch aus Logistikgründen, würde ich sagen, weil ich einfach auch ja, keinen weiten Weg zur Uni haben wollte oder auch ausziehen wollte mit 18. Deswegen habe ich mich erstmal dazu entschieden, hier zu bleiben, hier mein Studium zu beenden und dann irgendwann vielleicht wegzuziehen oder sonst was zu machen, aber erstmal hier zu bleiben. Und den Studiengang hätte ich aber auch in anderen Unis oder in anderen Hochschulen studieren können. Es hat sich einfach so ergeben, dass ich dann in Bochum geblieben bin. Ja, also das Aussehen finde ich jetzt nicht gerade ansprechend, aber das sagt ja, glaube ich, auch keiner über das Ruhrgebiet, dass er es hier schön findet von der Optik her. Also ich glaube, dass was das Ruhrgebiet ausmacht, sind natürlich einmal die Menschen und auch irgendwie dieses Verbundenheitsgefühl, wenn man das so sagen kann. Also ich kann mich hier mit so vielen Leuten einfach irgendwie in einer Kneipe oder so also das ist so ein einfaches Kennenlernen fast schon. Also man kann mit jedem irgendwie reden und man versteht sich auch irgendwie direkt. So, das ist so ein, das finde ich ganz toll an Bochum eigentlich. Wir hatten erstmal Kohle, dann Autos, jetzt hatten wir Autos auch nicht mehr und jetzt haben wir wieder was Neues aufgebaut. Und ich glaube, das ist einfach so, dass man hier so, das meine ich mit fortschrittlich, dass man sich halt immer wandeln kann, dass man irgendwie so nicht auf einer Sache hängen bleibt, sondern einfach weitergeht und weitermacht. In Leer ist ja dieses ganze Mark 51.7 Ding entstanden. Und dann fährst du da ein paar Mal im Jahr durch oder zwei, dreimal in der Woche und du siehst jedes Mal, da ist irgendwas Neues entstanden. Und das ist natürlich cool zu sehen, weil das wächst wie so ein keine Ahnung, Ameisenbau oder sonstiges. Da wird einfach die ganze Zeit was gebaut und das sieht natürlich im ersten Augenblick relativ gut aus. Und so würde ich das auch beurteilen, dass die Entwicklung erstmal ins Positive geht. Auch. Ich sehe natürlich auch in jetzt so Stadtteilen wie Langdrea oder Langdrea West, Lerne und so, dass auch viele so Ladenlokale dann zumachen. Also, aber das Problem gibt es ja auch in ganz Deutschland. Das ist jetzt kein Bochum-Exklusivproblem. Ähm, da müsste man nochmal gucken, dass man vielleicht irgendwie die Leute wieder in die Fußgängerzonen holt. Ja, Radwege. Also das ist ganz schnell gesagt, weil die Straßen sind teilweise, also es gibt einen Radweg, der geht irgendwo los und 50 Meter weiter ist dann wieder zu Ende. Dann darfst du wieder auf den Bürgersteig fahren. Oder du fährst halt weiter auf der Straße, aber nervst dann halt die Autofahrer. Ähm, und ich meine, das ist doch eigentlich ein, ich habe keine Ahnung, wie die Finanzen von Bochum gerade eben sind und ob man sich das leisten kann und sonstiges. Aber das ist doch irgendwie für beide Parteien gut, wenn man jetzt Autofahrer und Radfahrer nimmt, wenn jeder sozusagen einen guten und einen gesonderten Verkehrsweg hat, dann kommt man sich nicht in die Quere, dann beschweren sich Autofahrer nicht mal Radfahrer und Fahrradfahrer müssen keine Angst mehr vor Autos haben. Das finde ich ganz toll, wenn wir in so einer, also wenn ich schon von Fortschritt, wie gerade eben gesprochen habe, wenn das mal möglich wäre, dass man die Fahrradinfrastruktur ein bisschen ausbauen könnte. Moderne Infrastruktur und so, da wird natürlich was gemacht. Also vor ein paar Jahren wird bei uns auch eine neue Straßenbahnlinie gebaut, von Andrea in die Innenstadt. Solche Sachen sind natürlich ganz cool, weil man dann nochmal eine Anbindung mehr hat, um zum Beispiel in die Stadt oder sonst wohin zu kommen. Ich kann theoretisch mit der 302 nach Gelsenkirchen zum Stadion fahren, wenn ich unbedingt wollte. Es gibt natürlich auch Projekte, wenn ich jetzt, was mir sofort einfällt, ist hier bei uns der Imminger See. Das ist so ein Naherholungsbereich, würde ich sagen, das ist eher ein Teich fast. Der wird jetzt komplett neu gemacht. Also da wurde jetzt eine neue Promenade hingesetzt vorne und der Uferbereich wurde renaturiert und wurde auch abgesperrt und so. Das ist natürlich für die Tiere und für die Umwelt ganz cool. Aber jetzt so großflächig
würde ich sagen, da geht noch mehr. Aber das würde ich fast überall sagen, glaube ich. So viele neue Sachen passieren, ist halt Vorstadt. Ne? Also ich erwarte jetzt auch nicht, dass sich das alle 3 Jahre komplett erneuert alles. Es wird was gemacht, es werden Sachen umgebaut, es werden Sachen erneuert. Der Volkspark wird jetzt auch, da wird eine neue Jugendzentrale gebaut, weil die alte echt ranzig war, muss ich sagen. Ähm, aber natürlich ist da jetzt nicht jeden Tag wie New York irgendwie irgendwas Neues, was da passiert ist, Vorstadt. Ne? Also ähm, was ich an Langdreher mag, ist halt, dass man zum Beispiel in der Nähe der Stadt ist, direkt auch an Bochum dran, aber auch an Dortmund dran. Das finde ich ganz gut. Ich finde es gut, dass es manchmal auch einfach ein bisschen ruhiger ist, dass man auch sehr viele Leute einfach kennt. Also irgendwie, wenn ich über die Straße laufe, sehe ich bestimmt ein paar Leute, die ich kenne. Das mag ich ganz gerne, weil so ganz fremd in so einer Großstadt, wie das manchmal so gezeigt wird oder so, da habe ich auch keine Lust drauf. Ich möchte schon noch Leute kennen, so meinen Nachbarn möchte ich noch kennen. Ich vermisse Bochum, beziehungsweise das Ruhrgebiet einfach auch schon ein Stück weit, wenn ich irgendwo anders bin. Aber ich glaube, es schadet auch nicht, wenn man mal irgendwas anderes gesehen hat und irgendwo anders auch gearbeitet hat und gelebt hat, weil das bereichert natürlich auch. Und ich meine, wäre auch blöd, wenn man die ganze Zeit nur an einem Ort bleiben würde. Deswegen denke ich, werde ich erstmal, wenn ich die Möglichkeit habe, irgendwo anders hingehen und vielleicht auch mal irgendwann wieder zurückkommen. Äh, Vielleicht würde ich dann nicht in Langdrea leben, aber irgendwo anders in Bochum bestimmt.